sie hat mich in ihrem kopf und das ist gut so sie nimmt mich in ihre arme und das lässt mich tiefer atmen sie legt sich neben mich und ich weiß dass sie weiß was sie will sie gibt mir sich und damit alles so sollte es sein bis wir vor glück gestorben sind aus die letzten liebesgedichte des 20 jahrhunderts im 20 jahrhundert geschrieben 70er 80er jahre von wilfried liebe damals noch dj stony alias reinhard steinbrecher